Wenn du den Halt verlierst, ist es das, worauf du baust. Confiance, das heißt Vertrauen. Confiance, du bist schon viel zu lange weg. Hi ihr Lieben, wir sind die Herbstbrüder. Wie ihr wisst, sind wir schon seit einiger Zeit als Straßenmusiker unterwegs. Und in dieser Zeit haben wir viele schöne, spannende und auch emotionale Momente erlebt. Wie sieht es bei euch aus? Habt ihr Geschichten, die ihr mit uns, mit unserer Musik oder sogar mit einem speziellen Song verbindet? Dann schickt diese doch an herbstbrüder.gmail.com. Und als Dankeschön kommen wir zu euch nach Hause und spielen ein privates Konzert für euch.